Kinder, komm, wir machen einmal Werfi Werfi, ne? Ja, komm, Steli Belli. Froni, komm. Du musst erst mal ein bisschen hin, wo Platz ist, ne? Dann schieße ich mir wieder meine Blumen ab. Komm, Alter. Oh, da rückt die Idee nicht raus, die Ziege. Ja, ist klar, dann hat der Kalli den jetzt. Ihr mich auch. Kommt, wir gehen nach hinten, Babys. Stundenlang gebuddelt und dann soll man noch Kraft für Bali haben. Ist ja nur 30 Grad, kein Ding. Silly, der Kalli hat, da. Monsieur de Kalli, komm, du Sack. Ja, Bruni, Nanni. Komm, ich habe extra hier vorne gemäht, mit, was dein Ball finden. Und was ist, wir finden nichts, ne? Ja, mach mal such, Bruni. Da. Komm, du Kamel. Hey, Bruni, Nanni. Was ist los, Hünis? Meine kleinen Puckipuckis? Ah. Hey, Steli Belli. Das sieht aus hier. So sieht es aus, wenn man, weiß ich nicht, acht Wochen nicht gemäht hat und sich dann durchkämpft. Ei, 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 ei. He, he, Banditini. Hm? Kalli, rückse den Ball raus. Jawoll, da ist er. Moment. Ah, ich habe ein Steli Belli. Ich habe ein Steli Belli. Jui. Jui. Ich wusste, dass Schnuggi auch kommt. Der kommt immer mit hier hinten hin, ne? Mau. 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 Ja, du kommst immer mit, ne? Hm? Hm? Du bist der fünfte Hund hier, ne? Eigentlich müsste dann gleich auch Simba kommen, weil der latscht eigentlich dann auch hinterher, ne? Weil ihr seid ja nie weit voneinander entfernt, ne? Könnt euch nicht leiden. Aber ohne euch könnt ihr auch nicht, ne? Ja. Ach, jetzt buddelt die Steli da. Nichts mehr, Balli, Balli. Der Kalli hat den Balli, ne? Hm? Was ist los, Hany? Ne, Schnuggi? Sollen wir gleich ein bisschen spielen? Hm? Hallo, Schnurzelchen. Hier? Was hast du denn da für ein Aua? Da ist ein kleines Aua. Was hast du denn da gemacht, Schnurzelchen? Was hast du denn da gemacht, Schnurzelchen? Schlst?